Können mer da nicht langsamer gehen? Vielleicht schleicher? Dann flitzen mer nicht ganz so schnell um die Ecken und laufen jedem in die Händ. War jetzt fast zu langsam. Da schleicht aa einer umenanner. So, schnell mal nochlona. Is nämlich nicht so gesund, wenn wir mit halbleeren Magazin rumrennen. Wir werden angegriffen. Ich glaube, er sucht nach der Frau. Tja, die wird er nicht finden. Wir bringen sie in den Bunker. Crow, Ende. Was ist das? Dann sind wir wohl auf uns allein gestellt. Kein Lebenszeichen von Val, aber ich habe ihre Kamera gefunden. Außerdem gibt es dann noch eine Akte von einem Typ namens Krieger. Dieses Archipel eignet sich ideal für meine Forschungen. Die Inseln liegen weit ab der internationalen Schifffahrtsrouten. Hier kann ich meine Arbeiten durchführen, ohne von der Außenwelt gestört zu werden. Es wird nicht einfach, aber die Zukunft der Menschheit hängt vom Erfolg meiner Forschungen ab. Es wird mir gelingen. Sie bringen Val zu einem Ort, den sie Bunker nennen. Sagt Ihnen das was? Ja, holen Sie ein Boot und wir treffen uns. Schon auf dem Weg. So, da haben wir wieder Schutzwesten. Und jetzt müssen wir. Finden Sie das Boot. Okay, gehen wir mal weiter. Kemmen sind wir von wo? Von da herum. Genau. Dann gehen wir mal in die andere Richtung. Und ich hör en Hubschrauber. Achtung an alle. Auf dem Gelände befindet Wir sind in den Tropen, du Vollidiot. Hier ist. Hast du das gehört? Ich weiß, wo du steckst. Ja, Schluss mit lustig, Freunde. Oh, und wenn ich mich recht erinnert, kommt jetzt a recht knifflige Stell. Gut, da haben wir noch a Medikit und a Westen. So, da ist gespeichert. So, jetzt müssen wir natürlich immer sofort in Deckung springen, weil da einiges an Gegner immer sind. Und die machen natürlich gleich von der Schusswaffe Gebrauch, wenn sie uns sehen. Hallo? Was war das? Da drüben! Gib auf, Alter! Okay. Schnappt ihn! So, Vorsicht! Rückzug! Verdammt, zieht euch! Oh, da ist der Benzintank. Ist, glaub ich, wirklich ungesund, wenn wir vom Benzintank nicht wegkommen. Wir haben ihn! Jetzt haben wir irgendein Seil abgeschossen. Und da sind noch einige hinten. Was ist denn jetzt los? Ja, den Hubschrauber haben wir auch noch, den sollten wir vielleicht einmal runterballern. Kommt der da rundum? Geschwind. So, Game over, baby. Aber jetzt san wir gleich Game over. Aber wir haben da noch Medikit. So, dann müssen wir gleich wieder in Deckung gehen. Der is weg, grad. Oh, wir sollten vom Tank weggehen. Der is fertig. Hä? Beschissen. Wo is denn der? Da hinten irgendwo. So, jetzt is er weg, grad. Gibt's denn vielleicht ein Medikit? Also selber können wir uns nicht heilen, wir müssen immer so ein Medikit aufsammeln. Vielleicht liegt da herum irgendwas. Natürlich nicht. Oder vielleicht da hinten? Ah, nicht. Gut, hilft nix, müssen wir überleben. Auf irgendeine Weise. So, schauen wir mal da um, ey. Kein Medikit da. Aber ich glaub, da haben wir das Boot. Sollen wir da runter springen? Na, jetzt sind wir vorbeigesprungen. Ja, das war natürlich jetzt klasse, glaub ich mal. Ja, schießen können wir auch nicht. So, wir können uns aber helfen. Warum sind wir eigentlich nicht sofort am Anfang gleich hinten rundum geschwommen und haben das Ding runtergeschossen? Hätten wir uns einigen Ärger erspart, aber es macht nix. Okay, ich habe ein Boot. Was nun? Unsere einzige Chance besteht darin, das Kommunikationsnetz zu unterbrechen. In dem darauffolgenden Chaos können Sie dann fliehen.